Sali zusammen, hier ist der Lionel aka Ask Switzerland. Ich bin heute unterwegs für Energy Mein Morgen und schaue mal, was wir hier so für Antworten bekommen. Viel Spaß! Ihr habt einen Laptop von 1,9 Kilogramm und ihr ladet euch 0,5 Kilobyte drauf. Wie viel wiegt er jetzt? 2,4. 1,9 und 0,5. 1,4, 1,5. Fast. Wiegt immer noch 1,9 Kilogramm. Wieso? Weil Kilogramm etwas anderes als Kilobyte ist. Scheiße, sind Basler gescheit. Bis wann hat der Roger Federer beim FCB gespielt? Keine Ahnung. Schätz mal, hat jemand von euch ihn noch im Stadion gesehen? Nope. Kennst du Roger Federer? Nein. Nein. Und du kennst keinen Tennisspieler? Nein. Kennst du irgendeinen Tennisspieler? Nein. Eine Tennisspielerin? Nein. Okay. Kennst du die Freie Strasse hier? Ja. Nach welchem Fußballer ist die benannt? Nach dem Alex Frei. Es gibt doch so einen, der zum Nachnamen Frei heißt, oder? Alex Frei? Richtig, sehr, sehr gut. Vielleicht habt ihr mal von einem ganz, ganz berühmten FC Basel Fußballspieler gehört, der sogar in der Bundesliga Tore erzielte. Nee. Du? Ja, Frei. Wie hieß er zum Vornamen? Urs. Urs Frei, ja, das klingt sehr schweizerisch. Ein Auto fährt mit 120 km/h. Wie viel Meter legt sie in einer Stunde zurück? Ja, 120. 120 Meter. Jawohl. Nein, 120 Kilometer. Wie viele Meter sind das? 120 Kilometer, 1000 Meter. Jetzt machen wir 3-0 hinten dran, dann haben wir es. Und das sind denn? Ja, jetzt ist nicht Programm. Nein, nicht Programm ist nicht. 120 Kilometer. Wie viele Meter? 120.000. Richtig. Als ich 6 war, ist meine jüngere Schwester halb so alt wie ich. Ich bin jetzt 19. Wie alt ist sie? Ich habe es dort gewusst. Warte schnell. Ja, das kann ich auch sagen. 13. 9, 9. einhalb. 9,5. Ja. Ganz sicher? Weswegen? Wie hast du das ausgerechnet? Die Hälfte von 19. Sie bleibt, und wenn ich 80 bin, ist sie? 40. Sie bleibt ihr ganzes Leben lang halb so alt wie ich. Das ist richtig. 13. Sie ist 18. Richtig. Hey, warte. Sie haben 3 Jahre Unterschied. Ah, ich habe jetzt 16. Ja, oh mein Gott, ich bin so dumm.